Willkommen auf meinem Kanal. Heute werden wir uns anschauen, welche Risiken es gibt bei der Portfoliogestaltung, beziehungsweise wie gestalte ich mein Portfolio und eventuell kommt am Ende ein kurzer Überblick über das Portfolio, was ich jetzt erstelle und im Laufe dieser Videoreihe immer weiter bearbeiten und hoffentlich auch positiv gestalten werde. Also, ihr wisst ja, jede Reise beginnt mit dem ersten Schritt. Lasst uns anfangen. Wer langfristig erfolgreich an der Börse sein will, braucht ein geeignetes Setup. Die Frage ist, was ist ein geeignetes Setup? Wie gehe ich es am besten an? Ich versuche heute ein paar Ideen von mir bzw. mein Herangehen dazu etwas zu erläutern. Grundsätzlich sollte man sich am Anfang Ziele setzen. Die Frage ist, welche Ziele, und meiner Meinung nach sollten es eher realistische Ziele sein. Also sprich, hast du 1.000 € zur Verfügung, stell dir nicht das Ziel vor, ich möchte in 5 Jahren 1 Milliarde haben. Zumindest wird das schwer oder beinahe unmöglich zu realisieren sein an der Börse. Man darf zwar niemals nie sagen, aber die Wahrscheinlichkeit spricht doch dagegen. Sinnvoller ist ein Ziel wie: ich habe 1.000 €, ich möchte in 5 Jahren 2.000 € haben, also eine Verdoppelung. Es ist ein ehrgeiziges Ziel, aber durchaus bewältigbar. Gut, im nächsten Schritt sollte man sich überlegen, wie viel Zeit möchte ich investieren in mein Depot. Also handle ich mein Depot im Minutenchart oder im Stundenchart, im Wochenchart oder im Tageschart oder gar im Monatschart. Kurzum, bin ich Investor oder bin ich Trader? Der nächste wichtige Punkt ist das Kapital. Wie viel Geld möchte ich in mein Depot einzahlen? Grundsätzlich ist das ein relativ einfacher Punkt, da man dabei eigentlich nichts falsch machen kann. Gehen wir mal davon aus, wir zahlen 10.000 € in ein Depot ein. Sollte man grundsätzlich im Hinterkopf behalten, welchen Cashflow besitzt man, aufgrund einer erst groben Risikoeinschätzung. Also sprich, bei 5.000 € Cashflow, also generiertes Geld im Monat durch Arbeit oder Immobilieneinkünfte oder sonstige Einkünfte, könnte ich den Totalverlust des Depots innerhalb von 2 Monaten wieder erwirtschaften, und somit würde es wahrscheinlich meine Lebensqualität nicht signifikant verändern. Habe ich zum Beispiel nur 500 € pro Monat zur Verfügung, benötige ich schon 20 Monate, um das Geld zu erwirtschaften für das Kapital oder für das Depot, was natürlich einen Einschnitt mit sich bringt. Dadurch wäre eine andere Risikobetrachtung auf jeden Fall notwendig. Grundsätzlich steht über allem der Gedanke: verliere kein Geld. Je weniger Geld du verlierst, desto weniger Geld musst du gewinnen, um zu gewinnen. Ganz logisch, nicht? Richtig bewusst wird einem das Ganze, wenn man sich einmal überlegt, wenn ich 10% meines Kapitals verliere, also von Gesamtdepotgröße, benötige ich 11% Rendite, um wieder auf den Ausgangswert zu kommen. Verliere ich 50% meines Kapitals, benötige ich bereits 100%, also eine Verdoppelung, um auf einen Ausgangswert im Depot zurückzukommen. Richtig pervers wird das Ganze, wenn man über 90% verliert. Zum Beispiel bei 99% Verlust benötige ich 9.900% Rendite, um wieder aufs Ausgangskapital zu kommen. Fast unmöglich, zumindest kurzfristig wahrscheinlich, oder sehr schwierig. Im nächsten Schritt ist es wahrscheinlich ratsam oder wichtig, eine Risikobetrachtung für sein Depot für sich anzulegen. Hierfür kann man grundsätzlich zwischen Marktpreisrisiko, Adressrisiko oder Liquiditätsrisiko unterscheiden. Diese Bereiche werden wir uns dann noch kurz ansehen und ich werde euch dann sagen, was ich davon denke bzw. was ich davon halte. Grundsätzlich denkt man, Rendite kommt von Risiko. Diesen Spruch kennt wahrscheinlich jeder von euch. Meiner Meinung nach absoluter Schwachsinn. Natürlich, je niedriger die Rendite, desto wahrscheinlicher ist ein niedrigeres Risiko. Aber es gibt sehr viele Investments, die haben eine hohe Rendite bei niedrigem Risiko, und es gibt sehr viele Investments, die haben ein hohes Risiko und bieten nur eine geringe Chance auf Rendite. Darum
würde ich einmal sagen, pauschal gesagt, eventuell richtig, aber im Detail sollte man sich das sehr gut überlegen. Meiner Meinung nach der beste Unterstützer bei der Depotbildung ist und bleibt nun mal der Hausverstand. Anders würde ich einfach einen Supercomputer nehmen können, analysiere alle Marktdaten, alle Chartdaten, alle Fundamentaldaten und beginne mit dem Gelddrucken. Leider funktioniert das nicht so. Würden das bereits Leute machen und sicher wesentlich erfolgreicher als wir armen Kleinanleger. Starten wir mit dem Marktpreisrisiko. Grundsätzlich entsteht das Marktpreisrisiko durch die Volatilität der Marktpreise. Diese werden getrieben durch Aktienkurse, Rohstoffpreise, Wechselkurse, Zinsen und. Es gibt sehr viele Einflussfaktoren, die darauf beruhen. Gehen wir mal auf die gröberen ein. Beginnen wir mit dem Aktienkurs. Ist jedem von uns geläufig. Und Aktienkurse grundsätzlich können für einen oder gegen einen spielen. Bin ich long und es steigt der Aktienkurs, gewinne ich. Bin ich long, fällt der Aktienkurs, verliere ich. Invers betrachtet ist es, wenn ich short gehe. Also sprich, wenn ich auf einen fallenden Kurs setze und der Kurs fällt, gewinne ich natürlich. Steigt hingegen der Kurs in diesem Fall, verliert man. Gehen wir zum nächsten Punkt, den Rohstoffpreisen. Dieses Risiko ist schon etwas leichter zu bewältigen, da ich das relativ leicht abhatchen kann. Und wie kann man das zum Beispiel machen? Angenommen, man setzt auf steigende Rohstoffpreise, man kauft zum Beispiel eine Erzmine. Steigt der Erzpreis, steigt wahrscheinlich auch der Kurs der Erzmine. Dadurch kann man gut gewinnen. Fällt jetzt der Erzpreis, kaufe ich zusätzlich vielleicht einen Stahlkonzern wie ThyssenKrupp, der davon profitiert, dass er die Rohstoffe günstiger einkaufen kann. In beiden Fällen kann man von steigenden und fallenden Kursen gleichzeitig profitieren. Das nächste große Thema sind die Wechselkurse. Bei den Wechselkursen ist es etwas komplizierter. Grundsätzlich würde ich immer empfehlen, gerade Aktien an der Heimatbörse zu kaufen oder generell Investitionen immer an den Heimatstandorten durchzuführen, da die Liquidität in diesen Bereichen meistens am besten ist. Grundsätzlich kann es sein, dass Wechselkurse für einen oder gegen einen spielen. Wie kann man sich das vorstellen? Man stellt sich zum Beispiel vor, man hat einen Wechselkurs von einem Euro entspricht einem Dollar. Man kauft für 100 Stück zu je einem Euro irgendwelche Investitionsgüter, ob das jetzt Aktien oder irgendwelche anderen Sachen sind grundsätzlich egal. Das würde mir einen Preis von 100 Euro, also auch 100 Dollar machen. Gut, nach einer gewissen Zeit verkaufe ich wieder diese 100 Stück und bekomme dadurch, dass der Kurs sich nicht verändert hat, wieder 100 Dollar raus. Das Problem ist, wenn jetzt der Wechselkurs von Dollar gegenüber Euro sich verändert hat, zum Beispiel in einem Verhältnis, dass auf einmal 1 Euro nur mehr 50 Cent ist, würde ich dann, wenn ich die 100 Dollar zurückwechsel, auf einmal 200 Euro haben. Wunderbar, denkt man sich. Ja klar, man hat sein Kapital verdoppelt. Damit hat man mehr oder weniger den positiven Effekt des Wechselkurses kennengelernt. Aber wie es auch überall ist, überall wo es positive Effekte gibt, gibt es auch negative Effekte. Nimmt man das gleiche Beispiel her, also sprich, man kauft 1:1 ein, also 100 Stück für einen Dollar zu 100 Dollar gleich 100 Euro. Und jetzt ändert sich aber der Wechselkurs negativ, also sprich 1 Euro entsprechen 2 Dollar. Und ich verkaufe meine 100 Anteile zu 100 Dollar und wechsle in Euro, habe ich auf einmal nur noch 50 Euro. Was bedeutet, ich habe eine Reduktion um 50%. Und wie wir bereits wissen, 50% Kapitalverlust bedeutet 100% Rendite, um auf den Ausgang zurückzukommen. Nicht gerade ideal. Und man sollte sich immer bewusst sein, bitte verliert kein Geld. So wenig wie möglich verlieren, dann brauche ich auch nicht viel gewinnen. Das ist quasi sozusagen das oberste Ziel oder mehr oder weniger das, an was man sich halten sollte oder an das, was ich mich zumindest versuche zu halten. Sehen wir uns den nächsten Punkt an, die Zinsen.
Grundsätzlich ein sehr komplexes Thema. Wenn ihr wollt, mache ich dafür ein eigenes Video, da es ein sehr umfangreiches Thema ist. Dennoch versuche ich, die übergeordneten Trends herauszuarbeiten. Grundsätzlich kann man sagen, wenn die Zinsen steigen, wird geborgtes Geld teurer. Fallen die Zinsen, wird geborgtes Geld günstiger. Wenn jetzt geborgtes Geld teurer wird, naja, dann sind alle Firmen und alle Unternehmen und alle Investitionen, die auf Schulden aufgebaut sind, klar im Nachteil. Und alle Firmen, die nicht auf Schulden aufgebaut sind, die davon profitieren, vom Zinseffekt, im Vorteil. Im Wesentlichen kann man sagen, steigende Zinsen belasten eher den Markt, fallende Zinsen unterstützen eher den Markt. Natürlich das Beste an allem wäre Geld drucken. Das beflügelt den Markt im Wesentlichen. Naja, man kann auch dieses Risiko etwas reduzieren. Da wenn ich zum Beispiel, gehen wir von einem Portfolio aus, das wirklich nur aus Aktien besteht, keine Immobilien, keinen Peer-to-Peer-Krediten oder und sonstigen Investments. Gehen wir rein von der einfachsten Variante aus, man hat nur Aktien und jetzt steigt der Zinssatz und man will seine Positionen etwas absichern, könnte man alternativ Anleihen dazu kaufen. Grundsätzlich super Idee. Dadurch entstand das berühmte 60-40-Portfolio, das jahrzehntelang unglaublich gut performt hat oder zumindest vergleichsweise gut performt hat. Einziges Problem ist, aktuell scheint dieses Portfolio nicht mehr zu funktionieren. Naja, Zeiten ändern sich und die Börse ist eben nicht immer gleich. Der nächste große Teil ist, wie anfangs schon erwähnt, das Adressausfallrisiko. Das Adressausfallrisiko bezeichnet allgemein die Gefahr, dass ein Kreditnehmer die ihm gewährten Kredite nicht oder nicht vertragsgemäß zurückzahlen kann oder will. Dies kann natürlich dementsprechend verschiedenste Gründe haben, zum Beispiel schlechte Konjunktur oder konjunkturelle Probleme am Markt oder die Zahlungsmoral grundsätzlich des Kunden ist schlecht. Geschäftspartner sind überschuldet oder insolvent und dadurch entstehen durchaus Totalverluste. Die wohl beste Methode, um sich gegen Adressausfallrisiko abzusichern, ist Diversifikation. Warum ist das die beste Methode? Grundsätzlich kommt so ein Ausfall meist aus heiterem Himmel. Wie gesagt, Beispiel Wirecard. Ich glaube nicht, dass viele am Schirm gehabt haben, dass Wirecard von heute auf morgen insolvent ist, beziehungsweise betrogen hat und gelogen hat. Und je besser man diversifiziert ist, desto eher kann ich so einen Ausfall kompensieren bzw. ertragen, da ein Totalverlust die gesamte Portfolio-Performance nicht allzu weit ins Negative ziehen würde. Verliere ich 1% meines Kapitals, ist es ein Verlust von 1% und eben nicht mehr. Ist die Position 50% meines Kapitals und es kommt zum Totalausfall, ist eben 50% meines Kapitals verschwunden. Wichtig in diesem Bereich und vielleicht auch nicht zum Unterschätzen ist das Emitterrisiko. Es bezeichnet die Gefahr, dass der Herausgeber von Wertpapieren, zum Beispiel Anleihen, Zertifikaten oder Derivaten, seinen Zahlungsverpflichtungen nicht mehr nachkommen kann oder insolvent ist. Dieses Risiko kann man im Grunde zumindest abmindern, indem man sich das Rating des gewählten Emitters anschaut. Solche Ratings findet man bei Agenturen wie Standard & Poor's oder Fitch. Gut, der nächste große Bereich ist das Liquiditätsrisiko. Es bezeichnet im Wesentlichen das Risiko, dass ein Marktteilnehmer seine Investition nicht mehr zu einem vernünftigen Preis veräußern kann. Das kann zum Beispiel bei marktengen Titeln passieren, also sprich, wo relativ wenig Käufer und Verkäufer da sind. In dem Fall kann es sein, dass man zu ungünstigen Kursen verkauft. Es kann sein, dass man illiquide Börsen verwendet. In dem Fall, dass eben man Titel nicht auf der Hauptbörse handelt oder auf der Heimatbörse, sondern irgendwo auf kleinen Nebenplätzen. Gerade im Kryptobereich ist das durchaus ein Problem. Ein Liquiditätsengpass kann aber auch entstehen,
dass Leute einfach zu lange an Titeln festhalten und keine klare Struktur haben oder keine klare Strategie haben. In diesem Fall kann es passieren, dass Personen zum Beispiel einen Titel kaufen, er geht ins Minus, sie sagen, sie halten ihn länger, er geht weiter ins Minus, man sagt sich, okay, ich warte, bis er ins Plus tritt, es wird schon nicht schlimmer kommen, es kommt aber schlimmer. Jetzt kann ich schon warten, bis er ins Plus geht und das Kapital, was in diesem Titel geparkt ist, ist mehr oder weniger totes Kapital, mit dem man nichts anfangen kann, das in einem anderen Titel wahrscheinlich durchaus besser aufgehoben ist. Nun gut, sehr viel Theorie, sehr trocken. Nur wie gehe ich vor? Grundsätzlich überlege ich mir immer gerne, wie viel Geld möchte ich überhaupt verlieren. Sprich, ich möchte zum Beispiel 1.000 € verlieren und habe für den Trade 10.000 € zur Verfügung. Also wo setze ich meinen Stopp? Na ganz klar, 10% unter dem Einstiegskurs. Warum? Verliert der Kurs 10%, verliere ich 1.000 €. Damit ist meine Grenze erreicht. Wie sinnvoll ist jetzt dieser Stopp? Sind 10% zu viel? Sind 10% zu wenig? Über das kann man immer streiten. Natürlich gibt es Leute, die sagen, es gibt Chartsignale, man sollte an der und der und der und der Linie sich orientieren oder nicht. Im Wesentlichen kann das stimmen, muss es nicht. Für mich, ich mache es mir einfach. Ich sage, das ist meine Grenze und aus. Natürlich tut es weh, wenn der Trade gegen einen rennt. Umso schöner ist es, wenn er für dich rennt. Gut, ihr seht, man kann sich auch das Leben relativ einfach machen. Nur wie wähle ich jetzt diese Titel aus? Denn wenn ich immer die falschen Titel wähle, würde ich immer verlieren und dann würde das Ganze auch natürlich keinen Spaß machen. Ich persönlich sehe mir immer so die makroökonomische Lage an. In welche Richtung entwickelt sich die Welt? Man muss kein Genie sein, damit man erkennt, das ist der nächste übergeordnete Trend. Und mit übergeordneten Trend meine ich nicht für die nächsten 2 Wochen, sondern wirklich für die nächste längere Zeit. Zum Beispiel aktuell befinden wir uns im Zeitalter der KI. Ich glaube, das wird keiner absprechen. Und natürlich kann man, wenn man den Zug erkennt, auch auf den Zug aufspringen und dementsprechend davon profitieren. Natürlich kann man auch auf die Änderung der politischen Lage etwas sehen. Wo ist der nächste Krieg? Wann ist der nächste Krieg? Kann ich davon profitieren oder nicht? Oder eventuell so lustige Späße wie Heizreform oder sonst irgendwas. Es gibt immer die Möglichkeiten, dass man auf übergeordnete Trends aufspringt, die einem quasi in den Schoß fallen. Und diese Themen bringen meistens eine gute Rendite bei niedrigem Risiko. Wo wir wieder am Anfang wären, wo ich bereits gesagt habe, Rendite ist nicht zwingend Risiko. Erkenne ich so einen Trend, bevorzuge ich auch meistens die großen Player anstelle der Penny Stocks. Natürlich, mit Penny Stocks ist durchaus mehr Geld zu verdienen, aber auch mehr Geld zu verlieren. Und wir wissen doch, verliert nur kein Geld. Wer nichts verliert, muss nichts gewinnen, um zu gewinnen. Oder zumindest nur wenig. Dementsprechend sind natürlich Unternehmen, die monopolähnliche oder oligopolähnliche Stellungen haben, oft eine sehr gute Wahl. Vielleicht abschließend will ich noch jedem was mit auf den Weg geben. Grundsätzlich ist das Generieren von Alpha, also sprich von einer überdurchschnittlich hohen Rendite oder besser gesagt der Outperformance des Marktes über lange Zeit eher unwahrscheinlich. Ist es möglich? Natürlich. Aber hat das nur was mit Glück zu tun oder Können? Schwer zu sagen. Grundsätzlich könnte man natürlich sich das Leben sehr einfach machen und einfach irgendeinen breit gestreuten ETF kaufen. Aber warum mache ich das nicht? Ich mache das deshalb nicht, da Börse für mich auch etwas mit Spannung zu tun hat.
ein bisschen was mit Nervenkitzel und etwas mit Spiel, Beruf und Arbeit zu tun. Es ist eher eine Passion, eine Leidenschaft. Und wie bei jeder Leidenschaft, wie bei jedem Hobby, steht im Wesentlichen der Gewinn nicht im Vordergrund. Wobei hier natürlich bei geeigneten Investitionen und bei guten Entscheidungen durchaus ein lukratives Ergebnis herauskommen kann, was einem natürlich alles erleichtert. Man sollte sich halt immer die Frage stellen, warum macht man das Ganze? Will ich reich werden? Gibt es wesentlich einfachere Möglichkeiten. Bin ich reich und will ich noch reicher werden, ist die Börse wahrscheinlich ein gutes Mittel dafür. Aber will ich nur einen normalen Vermögensaufbau machen, ist man wahrscheinlich am besten bedient, indem dass man breit gestreute Weltportfolios kauft, ohne relativ viel Risiko, und man fährt wahrscheinlich auf lange Sicht damit am besten. Im Rahmen dieser Videoserie werde ich 2 bis 3 Depots gestalten und eventuell ein Kryptodepot, wenn Interesse vorhanden ist. Nun zum ersten Depot. Das erste Depot ist größer und soll etwas konservativer sein. Das zweite Depot ist relativ klein und soll so eine Art Zockerdepot werden. Gehen wir es durch. Das erste Depot habe ich am 27. September eröffnet und habe ein paar Standardwerte in das Depot gekauft. Wie gesagt, der übergeordnete Trend ist KI, demzufolge sind einige Werte, die in diese Richtung gehen. Den ersten Wert, den ich gekauft habe, war AMD. AMD ist ein Chiphersteller, im Endeffekt wie Nvidia, und meiner Meinung nach hat dieser Hersteller auch eine gute Chance, an dem Boom zu profitieren. Der zweite Wert ist Alphabet. Natürlich kennt jeder Google. Google ist wahrscheinlich einer der Player wie Amazon und Microsoft, die sich natürlich auch in dem Portfolio befinden, die in den nächsten Jahren wahrscheinlich vom KI-Hype dementsprechend profitieren werden. Man sieht schon, es ist nicht Raketenwissenschaften, aber zumindest ist eine Linie erkennbar. Ob sie aufgeht oder nicht, wird sich herausstellen. Bis jetzt sind die Werte einigermaßen gut gelaufen. Das Depot ist in etwa 20 Tage alt und man merkt, die Werte sind alle leicht im Plus, wobei das aktuell noch nicht wirklich aussagekräftig ist. Apple ist der nächste Standardwert, den ich quasi als Säule in dieses Depot gekauft habe. Man kann natürlich am Kaufwert und an der Entwicklung ungefähr ablesen, inwieweit die Gewichtung von Apple in dem Portfolio ist. Beziehungsweise der Depotanteil steht im Wesentlichen rechts mit 15,33% auch direkt dort. Der nächste Wert, den ich ins Depot geholt habe, ist BYD. BYD ist für mich eine der spannendsten, wahrscheinlich sogar die spannendste Autoaktie, wenn überhaupt auch die einzig spannende Autoaktie im momentanen Umfeld. Warum ist das so? Naja, die europäischen Autobauer haben den Elektrotrend verpasst im Wesentlichen. Tesla ist sehr sportlich bewertet und kämpft mit immer mehr Problemen. Die Flotte von Tesla ist veraltet. Es gibt aktuell wenig Innovation, was neue Autos von Tesla angeht. Der Cybertruck sollte ausgeliefert werden. Scheinbar mit Problemen, kann sich das bis zu 1,5 Jahren verzögert. Deshalb bleibt BYD der Branchenprimus aus China über. Mit Meta und Microsoft schließt sich das Portfolio, zumindest einmal die fundamentalen Werte aus dem Portfolio, die in Richtung KI zeigen sollen. Ich hoffe und beziehungsweise ich gehe davon aus, dass der übergeordnete Trend beibehalten wird und dadurch diese Säulen zumindest das Portfolio tragen und eventuell natürlich auch den MSCI World oder den S&P 500 Outperformance, da diese
Index mehr oder weniger viele andere Werte noch mit sich tragen. Ein etwas spekulativer Wert ist Südzucker, gerade im Hinblick auf die neuesten Errungenschaften von Novo Nordisk und Eli Lilly, die quasi das Abnehmmedikament patentieren haben lassen können. Jedoch denke ich, Südzucker hat gute Chancen aufgrund des extrem hohen Zuckerpreises. Der Zuckerpreis hat sich in letzter Zeit sehr stark entwickelt und die Zuckerwerte sind im Grunde genommen nicht nachgezogen. Ob es an dem liegt, dass eben Novo Nordisk gegen Zucker sozusagen in den Krieg zieht oder ob die Werte einfach nicht entdeckt sind, ist schwer abzuschätzen. Ich hoffe jedoch, dass kurzfristig Südzucker ein guter Play wird. Es wird sich herausstellen. In etwa 3/5 vom Cash dieses Depots wurden bereits investiert. 2/5 sind noch offen und bei geeigneten Werten sowie geeigneten Chancen werde ich neue Werte hinzuholen. Natürlich, wenn ich einen neuen Wert hinzuhole, werdet ihr als Erster informiert. Ach ja, falls ihr irgendwelche innovativen Ideen habt zu neuen Werten, schreibt sie mir bitte in die Kommentare. Ich würde sie mir gerne anschauen und vielleicht kommen sie eventuell ins Depot. Und zum Abschluss, welchen Broker verwende ich hier? Ich bin mir nicht sicher, ob ihn viele kennen. Ihr dürft es gerne in die Kommentare schreiben, ob ihr ihn erraten könnt.